jetzt auch mit dem Jugendamt gesprochen. Das Jugendamt Emmendingen hat sie zweimal angeschrieben. Donc il comprend que le Jugendamt a été de reprise aussi. Et qu'est-ce que ça va faire que le Jugendamt m'écrive à deux reprises, puisque de toute façon c'est la décision française? Ja, seine Frage ist, also warum hat er so dass der Jugendamt mal angeschrieben, weil es so eine politische Entscheidung ist? Ja, wir sind ja auch in Deutschland. Mais c'est une administration, ça n'est pas un organisme de justice. Ja, das Jugendamt meint ja ist aber lediglich eine Behörde und keine Justizbehörde. Aber ich erkläre Ihnen jetzt, was zu tun ist. Ja. Weil wenn Sie das Kind einfach abholen, dann machen Sie sich strafbar. Wenn Sie das Kind wegnehmen, denn Sie haben das gemeinsame Sorgerecht laut deutschem Recht. Alors pourquoi maintenant est-ce comme ça, puisque ça fait 3 ans maintenant que je vais chercher régulièrement ma fille et que ma fille rentre régulièrement. Ja, warum bin ich so plötzlich strafbar? Ich bin so seit 3 Jahren, meine Tochter regelmäßig abholen, meine Tochter hat seit dem Frankreich holen. Ja, es ist so, da muss ich mit seiner Ex-Frau einigen, er muss ihr Bescheid sagen, dass er das Kind holen will. Und wenn sie nichts dagegen hat, dann ist das in Ordnung. Donc tu as compris que si tu veux prendre l'enfant, il faut que tu t'accordes avec ta femme et qu'elle soit d'accord pour que tu prennes l'enfant. Malgré la décision de justice française. Trotz der Gerichtsentscheidung, die in Frankreich das anders zu sagen. Das ist der nächste Punkt. Nein, das ist der nächste Ich werde expliquieren. Dies ist der Herr Knöbel vom Landratsamt Emmendingen. Donc ça c'est le directeur du Jugendamt. Mogliuse, quel gebäude? c'est celui qui est de la. Der hat Kenntnis von diesem Fall und er hat ihn auch schon zweimal angeschrieben zur Beratung. Das ist die Telefonnummer. Da rufen Sie heute Mittag mal bitte an. Das ist das eine. Jetzt kommen wir zu dem Gericht. Donc ça concerne la première chose qu'il faut faire, c'est téléphoner le Jugendamt. Maintenant on va arriver aux affaires du tribunal. Also, ich habe jetzt gesprochen mit dem Richter, Donc j'ai parlé avec le juge, mit dem Staatsanwalt avec le procureur und mit dem Jugendamt. et avec le Jugendamt. Mit dem Richter, ich erkläre jetzt und hinterher kann er Fragen stellen. Donc ce qu'il veut dire d'abord, c'est d'expliquer, puis après tu m'en poses des questions, mais il faut lui demander comment s'appelle le juge en faute. Was ich alles gemacht habe und was passieren kann und was zu tun ist vor allem, was er zu tun hat. Donc il va t'expliquer ce qu'il a fait, est-ce que toi tu veux faire, ce que tu peux faire. Mit diesem Urteil, Donc avec ce jugement, da hat er zwar Recht bekommen, aber dieses Urteil ist in Deutschland nicht vollstreckbar. donc certes tu as obtenu des droits par le faire de ce jugement, mais il n'est pas applicable en Allemagne. Mit diesem Urteil vom französischen Gericht muss er zum deutschen Familiengericht hier in Emmendingen. Donc avec ce jugement français, tu dois t'adresser au tribunal allemand ici à Emmendingen. Muss das dort nach deutschem Recht vollstreckbar machen. Et donc doit être exécutable en droit allemand. Doit être fait exécutable en droit allemand. Wenn das passiert ist, Donc comme ça sera fait, dann darf er jederzeit seine Tochter holen, mit Hilfe nicht von der Polizei, sondern eines Gerichtsvollziehers, wenn es da Probleme geben sollte. à ce moment-là, tu pourras venir à tout moment venir chercher ici tes filles en Allemagne, pas avec la police, mais avec un huissier de justice. Da braucht er auf jeden Fall, da braucht auf jeden Fall einen deutschen Gerichtsvollstreckungsbescheid, also dass es nach deutschem Recht vollstreckbar ist. Donc tu as besoin d'un titre exécutoire allemand de manière à pouvoir prendre ta fille. Solange die beiden, also er und die Frau Schlöttke, das gemeinsame Aufenthaltsbestimmungsrecht haben vom Kind, von der Elina Igu, Alors peut-être que chez vous, das wäre wie, das ist das Gleiche. Das wäre wie, wenn er das Kind jetzt in Frankreich hätte, Mais weil das Aufenthaltsbestimmungsrecht liegt bei ihm jetzt im Moment. Ja, aber nur nach französischem Recht. Nur nach französischem, nicht nach deutschem. Ah, mais c'est keine Entscheidung. Il n'y a pas de décision en Allemagne. Sie, oui. In Deutschland gibt es keine Entscheidung über das Sorgerecht. Deshalb muss er sie da beantragen. Solange das Kind in Deutschland seinen Wohnsitz hat, und das hat es seit 2009, seit dem 30.05.2009. Donc depuis le 39/2009, l'enfant a son domicile ici en Allemagne. Hätte er diese Klage eigentlich in Deutschland machen müssen, in Emmendingen. Mais comment ça se... Depuis quand? Mais comment... Qu'est-ce qu'il faut? C'est faux? Das ist falsch. Also
Un Français. L'enfant n'a jamais vécu à Emmendingen. Also das Kind hat nie in Emmendingen gelebt. Comment il peut être inscrit chez vous à Emmendingen? Und deshalb die Frage, warum ist das hier angemeldet? Das weiß ich nicht. Depuis quand? Im Register ist das Kind seit 30.05.2009 auf der Adresse in Emmendingen gemeldet. 30.05.2009 Nein, oder 10. 2009. 2009. Ja. Ist das Kind in Emmendingen l'enfant est enregistré. Elle était à Strasbourg. Comment peut-elle être enregistrée à Emmendingen? Qui a fait cet enregistrement? Ja. Nochmal die Frage, wie kann es sein, wer hat diese Eintragung, diese Anmeldung getätigt? Wahrscheinlich die Mutter. Also, et ça veut dire que moi je peux la désinscrire complètement aujourd'hui. Mit anderen Worten kann ich sie anmelden heute. La Weil er désinscrire. das gleiche Recht hat, meint er. Er hat das gleiche Recht. Nur das Recht, das ist ein gemeinsames Recht. Das müssen die auch gemeinsam ausüben. Sorgerechtsstreitigkeiten sind so ziemlich das Schlimmste, was uns überhaupt passieren kann. Weil wir können nicht sagen, du hast Recht oder du hast Recht. C'est une situation délicate parce que nous on ne peut pas dire entre l'un et l'autre qui a droit. Mais je peux la Und wir warnen nur eindringlich davor, dass er jetzt einfach in den Kindergarten marschiert Donc moi, und dieses Kind holt, weil dann macht er sich unter Umständen strafbar und wird hier strafrechtlich verfolgt. Und wenn das Kind dann mal wieder in Deutschland ist, dann sieht er es eventuell nie wieder. Weil dann sagt das deutsche Gericht natürlich, nö, der wollte es einfach so, das bleibt bei der Mutter. Et pourquoi? Donc moi je fais la traduction d'abord, moi je vous donne le conseil de ne pas aller à l'école de jardin d'enfants pour chercher l'enfant, parce que dans ce cas-là ça va être un acte criminel et le parquet décidera effectivement de t'enregistrer, de porter plainte pour enlèvement d'enfant contre toi, avec pour effet plus tard qu'éventuellement tu ne revois plus ton enfant. Können Sie mir die Namen von Richter? Ja, das sind 3 Familienrichter. Ich habe vorher mit einem Herrn Kiefer gesprochen. Ja, der war auch etwas in Eile. Ich würde Ihnen jetzt vorschlagen. Donc ce que je vous propose moi, Und jetzt gehen wir wieder raus, dann zeige ich es auf der Karte. et donc on va sortir, je vais vous montrer sur la carte. Hier zeigen. Also die Die sind meine Gäste. Warte mal, Moment. Ich muss noch was kurz zeigen. Kleinen Moment. Tu l'as pas devant moi? Parce que c'est toujours la même chose. Ils disent le père a autant de droits que la mère. Oui, mais là, dans les faits, c'est la mère qui a plus de droits que le père. Si elle a le droit de garder l'enfant. Dans les faits, je n'ai aucun droit. Aucun droit. En Et gros, je suis ils disent que la mère condamnable peut si je garder n'approche. l'enfant et ils viennent de dire que le père a autant de droits que la mère.